Also was machen Sie und woher wussten Sie Bescheid, dass wir hier treffen können? Ich weiß über diesen Club von einer Lehrer von mir. Aha. Ich habe Deutsch vielleicht 7 oder 8 Jahre vorher gelernt. Okay. Ich wohne in Deutschland, ich wohne in Heidelberg, aber zurzeit ich bin im Elternzeit in Indien. Oh, Und gut. ich wollte nicht meine Sprachkenntnisse verloren. Deshalb ich bin hier. Herzlich willkommen. Ja, hallo, danke. Toll. Ja, hier, also jeden Tag treffen eigentlich einige Studenten oder Freunde und dann, also das ist eigentlich auch unser Ziel, damit wir die Sprache verbessern und was wir bis jetzt gelernt haben, nicht verlieren. Ansonsten wissen Sie, ja, nach einiger Zeit ist alles vorbei, in Passy vielleicht. Und wo wohnen Sie? In Indien? In Indien, ich bin zurzeit in Bhopal. Aha, okay, klar. Ja. Okay, toll. Und seit langem wohnen Sie in Deutschland? Seit 2013. Oh, wunderbar. Sehr schön. Also ich hoffe, einige noch kommen gleich. Und nochmal, ja, ich checke, wer noch da ist. Ja, Pravesh, Shubham, wie geht's? Ja, es geht mir gut, Lehrer. Mir geht es gut. Und Ihnen? Ja, wunderbar. Nicht wunderbar kann ich heute nicht sagen, mindestens. Also vielleicht Hals ist nicht in Ordnung, ein bisschen. Ich hoffe, das ist nicht so schlecht, aber ja, alles unter Kontrolle, kein Problem. Ja. Shubham, herzlich willkommen. Shubham aus Pune ist auch da. Hallo, guten Morgen zusammen. Vielen Dank, Sir. Guten Morgen. Also Freund, Was passiert mit Ihrer Stimme? oh, ich weiß nicht, vielleicht, also ich war nur zu Hause, ich bin ja seit einigen Tagen nirgendwo hingegangen, aber trotzdem. Vielleicht, also kaltes Wasser getrunken oder so ist das passiert. Nichts. Wenn Sie nicht gesund ist oder Probleme haben, dann wir können diese morgen schaffen. Nein, aber dann wäre ich bestimmt krank. Also, wenn wir nicht sprechen, jeden Tag treffen wir uns, ich bin dann so daran gewöhnlich und das macht mir nur gesünder. Ja, vielen Dank, dass du ja, so gesagt hast, aber dann kein Problem, wir machen Freunde. Also heute sprechen wir über Geschichte. Geschichte ist ja, wenn man über Geschichte spricht, dann spricht man über die Zeit indirekt. Wir haben schon immer davon gelernt, gehört, dass es gibt solche Zeitarten, Vergangenheit, ja, jetzt, also Gegenwart oder Zukunft. Und Geschichte ist ja Vergangenheit. Man kann hier über die Leute sprechen, über die Geschichten sprechen, über die Welt, Kultur, über vieles können wir hier sprechen. Und wir, die Menschheit, ja insgesamt, oder wir haben von der Geschichte viel gelernt und immer weitergekommen. So denken wir mindestens. Ja, einige sagen, und deutsche Philosoph Hegel hat irgendwann gesagt, dass wir haben von der Geschichte gelernt, dass wir von der Geschichte nicht gelernt haben. So hat er auch interessanterweise gesagt, dass wir lernen nicht von der Geschichte und vielleicht begehen immer wieder Fehler, immer wieder die gleiche dumme Fehler und dann die Geschichte also wiederholt sich. Ja, also wer beginnt bitte? Heute spreche ich vielleicht wenig, aber ja, gut. Wer kann damit schon beginnen, Freunde? Geschichte, also ist auch ein Schulfach, ne? Soll ich? Ja, gerne. Geschichte, glaube ich, ist etwas, darauf wir oft stolz sind. Was haben unsere Vorfahren
Vergangenheit gemacht hatten und wie viele sie gegen die Situationen kämpfen und wie hart ihr Leben war. Und entweder ist es unsere Tradition oder Kultur oder etwas anderes. Man immer stolz auf seine Geschichte ist. Auch durch Geschichte können wir unsere Fehler in der Vergangenheit verstehen und unsere Präsenz und Zukunft verbessern. Auch durch Geschichte kennen wir die Menschen, die für uns so viel gemacht hatten. Zum Beispiel in Rajasthan oder in der Regionen in der Nähe. Alle Menschen sind stolz auf ihre Geschichte und am meisten, wenn Menschen über Khattab sagen oder hören. Sie finden sich immer auf stolz. Auch wenn jemanden treffen, von einer Person aus Rajasthan, sagen sie ihm, oh, sie sind aus einem Bundesland, in dem so viele brave Menschen geboren hat. So, Geschichte macht uns immer stolz, Geschichte schaffen Stolz unter uns und auch wir kennenlernen, wie stark unsere Vorfahren kämpfen und für uns gemacht hat. Ja. Alles klar. Sehr gut. Vielen lieben Dank, dass Sie so großartig über Rajasthan sprechen. Ja, aber nicht nur Rajasthan, natürlich überall in der ganzen Welt, egal wo wir auch in Indien sind. Ja, Geschichte gibt es ja da gute Seiten, schlechte Seiten, also das alles ist in der Geschichte. In Rajasthan haben die Menschen auch vielleicht irgendwann was Schlechtes gemacht haben vielleicht oder Gutes. Ja, aber wir lernen, das ist auch richtig, wir lernen viel von der Geschichte. Wir lernen von unseren Eltern, wir lernen von Großeltern, von Nachbarn und dann also ihre Erfahrungen eigentlich. Und dann wird das so weiter vermittelt, so dass wir diese Fehler nicht begehen oder einfach benefitieren. Cool. Nächste Person. Bitte schon. Heute haben wir auch eine neue Kollegin, Shikha. Shubham, willst du dazu was sagen zuerst? Yes, Bitte. What is die Geschichte und wir wissen, dass es gibt so viele Geschichten bei uns. Alles von Geschichte. Geschichte bedeutet die Ereignisse in der Vergangenheit passiert ist oder geschehen ist. Das bedeutet Geschichte. Manche Geschichten sind so beliebt, dass die werden dann wieder geholt und weil sie der berühmt sind und das macht Geschichte und das macht die Geschichte. Das die beiden Sätze sind korrekt. Die Geschichte bedeutet, was in der Vergangenheit Besonderes passiert. Da es im Bereich von Politiker oder sei es im Bereich unserem alltäglichen Leben oder irgendwo in jedem Bereich gibt es eine berühmte Geschichte und was wir jetzt machen in der gegenwärtigen Zeit, das wird auch in der Zukunft eine Geschichte werden. Was wir zurzeit erleben oder überleben in der Zeit oder solche Geschichten werden in kommenden Zukunft gesagt, wie zum Beispiel nach 15 oder nach 10 Jahren werden wir uns erinnern an diese Zeit, an diese besondere Zeit. Wir können damals auch sagen, dass
on the it was in ERM Berais there so the artist came up. Ist ein deutsches Werk für Exzellenz. Und dann wir haben die Erfindung von die Telefon benutzen wir oder andere Erfindungen auch benutzen wir. Aber es gibt es waren die Leute, es gab die Leute, die sowas in ihrem Zeit oder damals sowas erfunden haben, deswegen heute und in der zur zeitigen Zeit sowas benefitet von davon benefitieren können. Und das macht die Geschichte und das die Geschichte, das macht die Geschichte. Klar, richtig. Also Sie haben recht. Also sei es Religion oder irgendwelches Bereich, alles ist Teil der Geschichte. Wie Sie gesagt haben, die Menschen oder diese Erfindungen in der Wissenschaft, alles ist Teil der Geschichte. Wir lernen die Sprachen, also das wir heute machen, wird irgendwann Geschichte. Das heißt, wir machen Geschichte. Wir produzieren etwas oder wir tun etwas, das alles geht irgendwann, also nach einiger Zeit, vielleicht auch nicht nach einiger Zeit, gleich geht das. Was ich gerade gesagt habe, ist jetzt Geschichte. Also was wir begehen, was wir machen, alles wird irgendwann Geschichte. Und deshalb sagen die Menschen auch, dass wir sollten vielleicht unsere Tage richtig nutzen. Wir sollten unsere Zeit richtig, unsere Chance richtig positive Weise nutzen. Das wird irgendwann Geschichte. Und dann erinnern die Menschen vielleicht an uns, was wir gemacht haben. Unsere Generation werden uns beschimpfen oder salutieren. Das kommt darauf an, also das hängt davon ab, was wir jetzt machen. Ja, klar, diese wissenschaftlichen Erfindungen helfen uns heute. Wegen der Geschichte, dass irgendwann also was gemacht hat. Okay, cool. Next, Gaurav ist auch da inzwischen, aber bevor Gaurav, vielleicht unsere neue Kollegin würde was sagen. Ja, Sikha. Bitte schon. Sikha ist zum ersten Mal heute. Hallo nochmal. Ich habe gar nichts über dieses Thema vorbereitet. Kein Problem. Ich möchte nicht heute sprechen. Kein Problem. Mindestens können Sie sich vorstellen, damit die anderen Kollegen, Mitglieder, ja, Sie kennenlernen können. Also, ich bin Shikha. Ich bin eine Verkehrsplanerin
Ich arbeite für öffentliche Verkehrsmittel in Deutschland, in Thüringen. Zurzeit ich bin im Elternzeit und ich bin in Indien für 6 Monate mit meinem Kind. Deshalb habe ich dieser Channel in diese Channel teilgenommen, weil ich möchte nicht meine Deutschkenntnisse verloren. Ich hoffe, ich kann vieles lernen. Ja, das freut uns auch. Und wenn jemand sagt, also Verkehrsplanerin in Deutschland, das bedeutet viel für uns. Irgendwann laden wir Sie auch als Expert und dann können Sie uns auch, also vielleicht etwas sagen davon. Ja, das ist ja toll. Vielen Dank, dass Sie dabei sind. Okay, jetzt Gaurav, sind Sie dran? Also, ich spreche spontan sprechen, okay? Ja. Dieses Jahr war Laut, ein bisschen laut bitte. Lauter. Dieses Jahr ein meiner Lieblingsfach. Dennoch könnte ich nicht diese guten Noten verdienen und habe ich immer Angst, dass wie soll ich bessere Noten haben. Und ich meine, wenn man mehr Kenntnisse über Register hat, und dann kann man in Raumzeit mehr erhalten, oder? Und bedeutet, dass man immer ihre Erfahrung erweitern soll und dann ist es immer einfach, eine Situation besser zu analysieren und darüber nachzudenken. Und zum Beispiel Leute sagen, dass ja, es gibt eine neue Erfindung und dadurch können wir eine neue Geschichte einschreiben. Aber dann, ich bin dagegen und ich meine, unsere Natur und unser Benehmen ändern gar nicht. Und es ist immer der Fall mit uns, dass wir benehmen immer so wie früher. Und unsere Gefühle sind gleich. Nur die Geräte oder was wir erfunden haben, sind etwas Neues. Zum Beispiel, wenn MP3-Geräte gefunden werden, dann hätten Leute gedacht, dass ja, der Welt ändert sich. Und ja, in einigen Wegen hat die Welt sich geändert. Und ja, jetzt nutzen wir kein Radio. Und vielleicht in einigen Jahren nutzen wir Fernsehen auch nicht, weil alles online ist. Aber was wir brauchen, ist gleich. Wir brauchen Spaß zu haben, etwas zu genießen. Und das ändert sich gar nicht. Und wenn eine Firma darüber gut nachdenken können, dann vielleicht können sie immer erfolgreich sein. Zum Beispiel unser Wunsch, etwas zu haben, die andere nicht haben, oder die einzigartige Artist ist immer da. Und zum Beispiel dadurch können viele Firmen mehr verdienen. Und eine Wunsch anerkannt zu werden, ist immer auch da. Und solche Wünsche können wir von Geschichte lernen und was Menschen für Macht erledigen sollten, ist auch immer wichtig. Solche Dinge können wir von Geschichte lernen und von Geschichte können wir auch über begangene Fälle lernen. Zum Beispiel vor einigen Jahren oder schon Jahrzehnten hätten, oder nicht schon, ich würde sagen 8 Jahrzehnten, hätten wir keine Ahnung, dass eine Person, die sehr gut sprechen kann auch viele Schaden haben einige Leute Adolf Hitler ausgewählt. Und wissen wir alle, was dadurch passiert ist. Klar.
klar. Das ist von meiner Seite, danke für die Aufmerksamkeit und die sehr schön, Gaurav, also wenn du also sagst, dass wir lernen nicht, wir verändern also gar nicht. Hegel hat auch, also deutsche Philosoph Hegel hat gesagt, dass von der Geschichte lernen wir, dass wir von der Geschichte nicht lernen, nichts lernen. Das hat er gesagt, dass wir Menschen machen immer wieder, was wir eigentlich machen wollen. Uns ist es egal. Also er hat sowas gesagt, das habe ich nur wiederholt. Okay, also natürlich. Ich meine nicht alles, ich meine das nur die Benehmen. Oh, Sie meinten die, also Nur die Benehmen. Unsere Benehmen, unsere Wünsche, sie sind Gleich. das ist eingebaut, schon eingebaut. Und ein Produkt der Evolution. Sie kann man auch aber ändern. Das ist ja kein Problem, wenn man will, wenn man ja sowas hinrichtet, denkt, plant. Das könnte geändert werden. Aber du hast recht, dass wir Menschen haben gleiche Sachen und vielleicht eine feste Meinung normalerweise und das ist dann später zu hart zu ändern. Ja, Da? das soll flüssig werden. Klar. Klar. Okay. Ja, Freunde, aber Sie meinen auch das Gleiche, dass wir brauchen Anerkennung, Macht, normalerweise Geld, das vielleicht von der Geschichte, von Erfahrungen von anderen lernen wir, von Fehlern von anderen könnten wir lernen, von Erfahrungen von anderen können wir benefitieren, das ist ja immer möglich. Okay, nächste Person, wer ist dran bitte? Ja, kann ich? Bitte? Ja, bitte. Mit der Geschichte ist es auch sehr wichtig, dass sie richtig zu den Menschen erklärt wird. Zum Beispiel in Indien sagen viele Menschen, dass die Geschichte in der Wirklichkeit nicht richtig erklärt ist und die Bücher in Schule, der Inhalt der Bücher in Schule nicht die richtige Geschichte zu den Studenten erklärt. Und die Geschichte kann, wenn entweder stolz unter den Menschen schaffen oder wenn es nicht richtig erklärt, kann es auch die Minderheitsgefühl unter der Bevölkerung erschaffen. So, es ist wichtig, dass die Geschichte in der Wahrheit müssen die Menschen erklären werden. Alles klar, also wir sollten das nicht manipulieren. Wir sollten zeigen, was es ist. Ja, klar. Wir dürfen nicht das manipulieren, aber das wird so gemacht manchmal. Ja, ja, sure. Ja, die Geschichte, jedes Land hat seine eigene Geschichte und jedes hat vorher gesagt, dass die Geschichte wiederholt sich und gibt uns neue Bedeutung. Sowas jemand vorher gesagt. Aber die Geschichte war die Geschichte. Geschichte bedeutet etwas, was vorbei ist. Die Geschichte bedeutet nicht, was in der gegenwärtigen Zeit geschehen ist. Was ist vorbei? Oder Geschichte gibt uns nicht die richtige Beweise, wirklich, ob das in der Tat war oder gut oder schlecht. Aber wir haben nur das Fazit des Geschichte. Aber dann manchmal, Shubham. Aber wir haben damals nicht erlebt oder sowas nicht gesehen, aber wir haben nur etwas von anderen gehört oder etwas davon gelesen. Also, Darüber sprechen wir. Zum Beispiel, Sir, im westlichen Ländern, die haben ihre eigene Geschichte, die haben die Geschichte nach Christus. Aber wir haben die alle Geschichte bevor Christus. Wir haben die alle 4 Yugas, wie zum Beispiel wie Satyuga, die Geschichte von Krishna, Geschichte von Rama. Aber die westlichen Länder, die haben die Geschichte nach Christus. Die können sagen, dass Jesus heilt die Blinden, die nicht sehen könnten. Aber
die Geschichte, das war die Geschichte. Ob in der Wirklichkeit hatte sowas passiert oder hatte die Blinden wurden davon die richtige oder echte Beweisung haben wir nicht. Wir haben davon nur gehört, gelesen in der Bibel oder in den heiligen Büchern, aber jetzt, wenn wir assoziieren die Geschichte, die vorher schon passiert ist, mit der zurzeitigen Zeit, dann sehen oder hat wirklich hat keinen Sinn, wenn wir assoziieren die Geschichte mit der zurzeitigen Situation und wir sagen, dass gibt es auch die anderen Babas oder die Heiligen, die anderen mit nur heiligen Asche, dann passt nichts, dann geht das nicht. Geschichte was nur ist vorbei. In Genau. der zurzeitigen Zeit bekommen wir nur die Aufklärung oder was damals besonders passiert. Aber in der zurzeitigen Zeit müssen wir mit der Zeit weitergehen und nur vorgegangenen Zeit nur assoziieren, aber die Lage damals war anders, die Lage zur Zeit ist anders und kein Stein bleibt auf dem anderen. Es bedeutet, im Laufe der Zeit hat sich alles schon ändert. Natürlich, die Wörter ändern sogar die Bedeutungen, die gleiche Wörter. Irgendwann, also früher, meinte das was anderes, aber jetzt, sie verlieren ihre Bedeutung. Also das ist ja schon okay. Aber wir können auch eigentlich von Fehlern von anderen lernen. Zum Beispiel, wir haben gesehen, dass jemand hat sowas gemacht und dann, es gab die negative Folgen. Aber wir müssen nicht also das alles wiederholen, nur zu checken, dass wirklich das negative Folgen hat. Wir können, natürlich, das ist unser Leben. Aber wenn das immer wieder so bewiesen wurde, dann müssen wir nicht. Ansonsten sind wir dumm. Wir haben nichts von anderen also gelernt. Wir müssen nicht kopieren und immer blind folgen, aber vielleicht, wenn etwas immer wieder gesagt wird, dann sollten wir nicht vielleicht gleiche Fehler. Neue Fehler darf man schon, aber gleiche Fehler weiß ich nicht. Aber natürlich, wir alle haben unsere Meinungen und Aspekte, das ja ist auch interessant. Das will morgen Geschichte. Okay, Rina ist da, jetzt vielleicht. Hallo allerseits, ich habe nicht viele Punkte über dieses Thema, aber ich versuche, Geschichte ist ein Thema, dadurch die Generationen über die Vergangenheit lernen. Was hat schon passiert, was ist schon passiert, durch die Geschichte lernen die andere Generationen. Zum Beispiel Britische hat über Indien mehr als 200 Jahren regiert und wir lernen durch die Geschichte, dass wie könnten wir zusammen unsere Abhängigkeit bekommen. Und in der Geschichte gibt auch der Zerfall von Berliner Mauer und wir lernen durch die Geschichte. Und das ist alles. Klar, bitte schon, sehr schon. Also natürlich, wir lernen die Geschichte, also richtig, wir kennen das, wir lesen darüber, wir hören und dann sei es irgendwelche Bereiche, vielleicht Religion oder vielleicht also einfach Fächer, vielleicht von Menschen. Wir hören, einige Fotos gibt es hier. Wir hören über diese Menschen. Sie haben vielleicht besonders, sie sind Helden oder Willen, aber sie haben etwas gemacht. Und was wir eigentlich irgendwann waren, sind wir heute nicht. Also als Person und auch als Nation oder eine Stadt. Am Anfang war das ganz anders. Aber dann, wir haben ein bisschen geändert und jetzt sind wir heute ganz anders. Früher hatten wir andere Gesetze. Jetzt, wir machen die neuen Gesetze. Warum? Weil wir sie brauchen. Früher brauchte man gar nicht. Aber jetzt, im Laufe der Zeit muss man ja ein bisschen vernünftig denken und dann
Früher hat man gesagt, dass, oh, also die Frauen hatten keine Rechte zur Wahl oder die Männer konnten etwas nicht machen oder irgendwas. Also alles. Aber dann im Laufe der Zeit dachten wir, das ist nicht relevant, das geht nicht. Und dann haben wir unter uns diskutiert und dann geändert. Also wir werden dann neu, weil wir das brauchen, weil das so gut ist. Oder Gründe könnten vielleicht viele sein, aber wir bleiben nicht gleich, weil die Zeit ändert und so ändert die Geschichte. Und was wir heute machen, das könnte vielleicht die ganze Geschichte, also zum Beispiel irgendwo, jemand hat über Maharana Pratap gesagt, irgendwann gab es einen Menschen und er hat die ganze Geschichte geändert. Mein Gott. Und er hat was gemacht. Also diese Weise, wir alle haben Potenzial vielleicht. Wir ändern auch Geschichte. Aber wie viel? Das hängt davon ab, was wir machen, wie wir machen, was wir lesen, mit welchen Menschen wir vielleicht zusammen sind, was wir vorhaben, was wir begehen. Also das alles ist so eigentlich. Und das ist auch nur dann interessant. Wir alle haben Potenzial und alle haben ihre Geschichte und das wird morgen Geschichte natürlich. Nächste Person bitte. Ankus hat schon gesprochen, oder? Anjali, Ankus, Sie wollten auch vielleicht. Freunde, hier müssen wir nicht also ganz großartig sprechen, damit die anderen also das nicht also überrascht sind oder sowas. Sagen wir einfach, was verstehen wir davon? Geschichte. Sie können Ihre Geschichte ja auch mitteilen. Sie waren eigentlich so kleiner Mensch und heute sind sie so groß geworden. Sie haben viel gelernt inzwischen. Entschuldigung. Ja, also Sie können einfach Ihre Erfahrungen oder über Geschichte, wir haben in Schulbüchern gelesen, brauchen wir das Fach? Vielleicht das ist auch der Grund. Wir brauchen das Fach, damit die Jugendlichen, die Kinder auch davon wissen, was passiert ist und was passieren könnte. Bitte. Hallo, Sir. Ja, Sonu. Ja, guten Tag. Guten Tag. Ich möchte etwas über sagen. Es ist eine gute, schöne und letzte Zeit von Menschen, Ländern, die vorbei ist. Unsere Minderheit sagt, dass Geschwister lernen langweilig ist. Ja, ich möchte auch sagen, dass warum uns Geschwister lernen sollen. Als Geschichte ist wichtig, die Vergangenheit zu studieren, weil es uns hilft zu verstehen, woher wir als Menschen, Leute, als Land, als Kultur kommen. Auch durch das Studium der Vergangenheit, Geschichte, können wir uns unserem Fehler der Vergangenheit lernen. Das Studium der Geschichte macht uns zu Experten für die Untersuchung von menschlicher Identität. Wir auch die Vergangenheitszeit analysieren und denken, dass nie wieder in Zukunft wieder machen. Wir haben viele Geschichten gelernt. Über unser Land, in dem wir haben schon gesehen, dass wie Mahatma Gandhi gegen British kämpfen und auch
mit seiner Wahrheit und Gewaltlosigkeit. Wir haben auch gegen britische Michigan. Daran versteht die die Welt, dass Waffe der Gandhi ist sehr wichtigste gegen man bekämpfen und mit Gandhi Waffe gegen schlechte Regierung und schlechte Regeln wir können kämpfen. Klar, das ist ja, Geschichte, wirklich. Und die letzte Zeit läuft gerade, hast du gesagt, das wird auch morgen Geschichte. Ja, das ist so gut. Und Sie haben auch erwähnt, dass einige finden das Fach Geschichte langweilig. Das ist auch richtig, aber ich habe eine andere Meinung dazu. Also einige Freunde von mir, zum Beispiel Pramod Sharma oder Alok Anand oder Sanjay Ji oder einige, wenn wir irgendwann eigentlich jeden Wochenende, am Samstag am Abend treffen wir seit 15 Jahren, jeden Tag, also jedes Mal. Und da bin ich normalerweise also auch nur ein Zuhörer. Sie haben eigentlich so viele Kenntnisse über die Geschichte und immer wieder erwähnen sie eigentlich neue Beispiele von also Russland, von Deutschland, von Indien, also so viele. Und diese Menschen sind interessante Menschen, das weiß ich. Und sie sind interessant, weil sie die Geschichte gut können. Und deshalb hören wir andere Freunde nur zu. Also Geschichte ist nicht interessant, das ist auf jeden Fall interessant. Das könnte nicht langweilig sein. Es kann sein, vielleicht Sie interessieren sich nur also in bestimmten Sachen oder Menschen, dann finden Sie das langweilig. Aber wenn Sie vielleicht gerne Filme sehen, dann würden Sie auch checken, welche Filme früher gemacht wurden, verfilmt wurden, gedreht wurden. Und das hängt von der Interesse ab. Ja, aber das könnte nicht langweilig sein, mein Gott. Gaurav will vielleicht inzwischen was sagen, aber dann Anjali, zuerst Gaurav und dann Anjali, bitte. Nein, ich will Anjali da ich eine Frage habe. Okay. Die jetzt du alle stellen wirst. Also würden Sie später, Anjali dann, bitte, Anjali kann zuerst. Ich habe keine guten Erfahrungen oder Dinge zu sagen, aber ich erinnere eine Geschichte. In meinem Heimatland, wir haben einen Neem-Pflanzen und Leute sagen, wenn sie das schneiden, dann sie bekommen eine schlechte Nachricht. Und das passiert mit einem Mann und Sie können in meinem Heimatland sehen, alle Pflanzen haben wir schneiden, aber das ist nicht. So vielleicht das ist das Geschichte oder ist nicht korrekt, aber heute wir sehen, dass niemand schneidet das Pflanzen. So Geschichte haben vielleicht einen gute oder einen schlechte Erfahrungen, aber für mich, ich hoffe, das ist eine gute. Ich auch lese Geschichte über Vorbild und ich sehe, was ich kann Gutes lernen. Und welche Fehler ich kann nicht machen, wenn ich lese. Das ist alles, ich möchte sagen heute. Ja schon, gut, ja. Also manchmal in der Geschichte wurde das auch ja uns gesagt, dass sie sollten die Pflanzen nicht also abschneiden, ansonsten müssen sie in der Höhle vielleicht, also irgendwas wurde assoziiert. Sie wollten vielleicht uns einfach, also damals hatten wir nicht Wissenschaft so und wir haben nur durch diese Geschichten ja vielleicht so verstanden und dann besser, ja, für besseres Verhalten vielleicht wurde das gemeint. Aber jetzt haben wir Gaurav wieder. Ja, Gaurav. Ja, also ich möchte eine Frage hier stellen, zum Beispiel, was
islamischen Arte eingeht für Gott. Und wenn in der Türkei, sie haben Hagia Sophia verändert, haben die Leute in Israel eine Entscheidung getroffen, dass ja, sie wollten die Türkei zurückzahlen. Und damit haben sie über diesen Fall eine Entscheidung getroffen, dass ja, wir wollten diesen heiligen Ort von islamischen Welt ändern, wie sie Hagia Sophia geändert haben. Und das ist ein Teil des Gesetzes, dass sie mal Rache nehmen. Es ist ein Teil der Rache. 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 Und was wir sehen und was vielleicht in einigen Jahren ein Teil Genau. der Gesetz wird, ist klar, wie man die benehmen und Also wie man die Geschichte ändert auch das Benehmen, ja, Gedanken. Da haben Sie recht. Und wenn Sie besonders über Juden sagen, da gibt es auch dann ja, genug Beispiele. Die Juden wurden verfolgt. Die Juden wurden verfolgt in Deutschland und wurden ja getötet sogar und in Massen. Und deshalb wurden sie heute, jetzt sehen wir in Israel, dass diese Juden alle, vielleicht fast alle oder vielleicht meisten, sind jetzt irgendwo hingekommen, also in Israel gekommen. Und jetzt, wenn jemand ein Jude tötet, dann sie töten vielleicht Hunderte. Das haben wir auch gesehen. Also das Verhalten ist auch wegen der Geschichte, was sie erlebt haben. Aber was sie gerade gesagt haben, ist auch richtig. Man will dann auch Rache. Aber vielleicht haben Juden so viel von Gesetze gelernt, dass sie verstehen jetzt, dass wenn sie etwas tolerieren werden, dass vielleicht etwas Schlechtes werden passiert. Deswegen machen sie so aggressiv und nehmen sie alles aus Herzen. Klar. Und viele verstehen das nicht, dass es ist zur Rache und es ist gegen Hagia Sophia in der Türkei, das was sie hier machen. Vielleicht. Aber es ist so hart und ja, wir stehen jetzt vielleicht vor dem Weltkrieg, aber es kann nicht gesagt werden. Ja, wir wissen auch nicht eigentlich genug. Es wird sagen. Ja, Aber es ist gefährlich und ich muss sagen, dass sie sollten von der Vergangenheit lernen und nicht so reagieren, so aggressiv sie geworden sind. Sie sollten vielleicht, das können wir von hier. Wir denken, nein, sie sollten nicht so aggressiv sein. Oder wir denken, nein, das ist der richtige Weg. Aber wir wissen auch nicht genug, ne? Vielleicht. aber Ja. sie machen nur für sich. Genau. Sie denken nicht an die anderen und was wird mit den anderen passieren. Zum Beispiel mit Kashmir Ja. und mit Pakistan. Die Engländer haben eine gute Strategie und mit der Gesetze haben sie eine Zukunft gesehen, dass wenn wir diese Leute teilen, die sind sehr intelligente Leute, und wenn wir sie teilen, sie, dann vielleicht kämpfen sie miteinander. So wird dieses Land stark werden und dann vielleicht sind wir in Gefahr. Aber- Deswegen haben sie das gemacht. Also, aber das ist ja in einer kurzen Geschichte, das war für bestimmte Zeit okay. Aber so kann man auch negativ nicht denken. Wir wollen nur andere ausnutzen und denken nur an uns selbst. Das geht nicht weiter. Also für einige Zeit ist das okay. Solche negative Zukunft durch negativen Taten sollte auch nicht geführt werden. Na? Nein, ich meine etwas anderes. Ich meine, dass wenn wir aus der Vergangenheit lernen, können wir die Gelegenheit, sowohl können wir die Gelegenheit nutzen, Genau. als auch können wir für unsere Vorteile etwas schaden. Das können wir als negativ halten, aber für die
Engländer ist das positiv, weil die das Tanker sind. Und die können mehr beeinflussen. Ja, richtig. Aber Gott sei Dank, solche Positivität brauchen wir nicht. Also das wird also ja nur die Welt schaden. Ja, aber so kann man. Hätten wir alle darüber nachgedacht, dann hatten wir Einsamkeit durchgeführt, würden wir als ein stärkeres Land geworden. Aber wer weiß, was würde passieren. Klar, richtig. Ja, etwas Positives geschieht. Jetzt möchte ich eine Geschichte erzählen. Bitte schon. Geschichte und was vorher Sabuchi gesagt hat, über Palästina und Israel, unsere Rashtrapita Mahatma Gandhi hat schon Israel oder ihnen gesagt, dass was sie machen, damals auch Israel machte falsche Dinge und sie verkaufte ein Land und nach bestimmten Zeit betrachten sich, als ob sie dieses Landes Herrschenden wären. So, das war falsch. Mahatma Gandhi ihnen hat schon gesagt, dass was sie damals auch machten, war total falsch und wir haben mit Leid dafür, aber sie wollen jetzt Personen darauf achten, sondern wird die Geschichte wiederholt. Damals Mahatma Gandhi schon sowas gesagt und sehen wir sowas auch in der zurzeitigen Zeit. Aber das war die andere Geschichte. Jetzt erzähle ich oder etwas über die Geschichte des Mauerfalls und was eigentlich damals passierte. Und es gibt so viele Geschichten des Menschen, die sowas erlebt haben und nach beim Mauer überquellten verloren ihre Leben, verloren ihre alles die alle Sachen, die im Leben sehr wichtig ist und ihre Beziehungen kaputt geworden waren. Und darüber erzähle ich, das war gibt es ein Gericht über die Geschichte des Mauerfalles und Geschichte bedeutet die Ereignisse, die besonders in damaligen Zeit passiert sind. Und es ist eine Geschichte oder ein Ereignis eines Ehepaars oder ein Mann und eine Frau. Und wir wissen, dass nach der Teilung Deutschland am Ostenzeit war Sozialismus und am Westenzeit gab es Kapitalismus und gab es großen Unterschied zwischen Meinung und die alle Unterschied war da. Und die Ehepaar wollte nach Osten fliegen, aber inzwischen gab es eine Mauer und vor Mauer gab es die Polizisten oder Grenzpolizisten oder Soldaten oder Stasi, können wir auch sagen. Aber die Frau wollte nach Westen fliegen, weil die Westen war damaligen zufriedenes Land. Und dann der Mann sagte, er wollte seine Frau, könnten wir Westen fliegen. Zuerst sagt sie, nein, es gibt ein Risiko und der Mann, die körperliche Höhe war ein bisschen klein und seine Frau körperliche Höhe war ein bisschen groß als sein Mann. Aber trotzdem überzeugt der Mann seiner Frau, jetzt fliehen wir dann, obwohl gäbe es zu viele Risiko, trotzdem können wir die Mauer überqueren. Aber die gehen zur Mauer und die versuchen die Mauer zu überqueren. Aber die Frau hat es gelingt, aber der Mann hat es ihm nicht gelingt, weil er zu klein war und er hat sowas nicht geschafft. Und plötzlich wurde er gestorben, weil gab es ein Staatsmann oder Grenzpolizei, er hat sowas gesagt und wurde ihm getötet oder wurde er gestorben. Und
man wirklich in der man wirklich sowas nicht erschafft hat und er wurde gestorben von Stasi und aber sie wartete für ihn und das war die Geschichte in der damaligen DDR-Zeit. Und es ist nicht nur Geschichte eines Persons, aber es ist die Geschichte über ganze Ostmenschen. Ja, klar. Also hier haben wir ein Beispiel gegeben und wir alle haben eigentlich in der Geschichte oder immer unterschiedliche Gelegenheit haben wir, Zeit haben wir, also Tiefen oder Höhen haben wir im Leben. Und dann geschieht etwas und dann von dem Moment sind wir anders. Also das ist auch manchmal eigentlich entscheidend. Wir treffen eine Entscheidung und dann plötzlich werden wir ganz anderer Mensch. Das hängt davon ab, wie wir sehen, manche Leute also leben lang, bleiben gleich. Sie ändern sich nicht, also positiv oder negativ, aber die manche nach einiger Zeit, sie sind ganz anders. Also das heißt, ja, etwas kann uns ändern. Wir sollten vielleicht alles richtig beobachten, vernünftig denken und ja, die Augen und Ohren, wenn sie offen sind, dann können wir vielleicht nur richtig beobachten und ja, ändern. Chancen haben wir überall, aber wir können nicht sehen, wir können sie nicht hören und dumm bleiben, leben lang. Ja. Gaurav ist da? Gaurav, bist du da, oder? Ja. Ja. Okay, ich dachte, dass deine Hand ist hoch. Ich dachte, du willst vielleicht sagen. Ich habe es vergessen. Kein Problem. Also vielen lieben Dank dann, Freunde. Vielleicht, wenn Sie noch was sagen wollen, dann gerne. Wir haben noch 3 Minuten. Ansonsten ist das auch okay. Es ist wirklich toll, dass Sie jeden Tag so motiviert kommen und ja, Ihre Meinung mit uns teilen. Für Montag teile ich ja ein neues Thema, das kommt in die Gruppe. Vielen lieben Dank und schönes Wochenende. Ja. Und unsere neue Kollegin kann auch vielleicht SMS schreiben und dann teile ich Thema im Voraus. Okay, Shikha?